3. Und die Frage ist immer, was ist denn so gelaufen diese Woche? Zum Glück ist Freitag. Mit dem Fabian Unterreger. Ganz klar, die Schweiz hat ja nach dem fulminanten 5:3 gegen die deutsche Nationalmannschaft nur ein paar Tage später fußballerisch kläglich mit 0:1 gegen Rumänien verloren. Wir müssen die Frage an dieser Stelle stellen, was ist passiert, Nationaltrainer Ottmar Hitzfeld? Ja, ich denke, das Resultat lässt noch Einschluss zu. Die Rumänen sind klar die bessere Mannschaft gesehen als die Deutschen. Was lernen wir auch noch aus dem Resultat? Ex-FC Basel-Trainer-Legende Christian Gross. Ja, ich hoffe eigentlich, dass der Hitzfeld mit der Nazi noch verliert. Vielleicht komme ich dann als Nazi-Trainer ins Gespräch und mit meiner Glatze wird mir dann endlich mal ein Begriff Schweizer Nazi gerecht. Ja, ein interessantes Detail an dieser Stelle, Herr Tariani. Sehr gerne, Herr Hitzfeld. Ja, und die Rumänen sind ja die einzige ausländische Volksgruppe, die in Italien einen eigenen Fußballclub haben. Die Roma. Danke für die Belehrung und wir sind schon mit im Ausländerthema drin. In der Schweiz läuft mal wieder eine Asyldebatte. Habt ihr so gelesen, ein paar Gemeinden jammern darüber, dass Asylanten ja alles klauen, die nicht nie nagelfest sind. Jetzt fragen wir, sind das nur populistische Vorwürfe oder ist da wirklich etwas dran? Recherche dazu vom Weltwochenchef Roger Köppel. Um was geht's? Klauende Asylanten für uns sowieso ein Pleonasmus. Die Weltwoche hat herausgefunden, dass es die Afrikaner vor allem auf Weissgeld abgesehen haben. Anders als bei der herkömmlichen Geldwäsche machen sie so aus Weissgeld Schwarzgeld. Verstehst du? Schwarz und schwarz. Toll. Ein Fazit, das aber aus diesem politischen Lager nicht ganz überrascht. Als Sender mit einer journalistischen Grundethik kommt darum jetzt Gegenseite zu Wort für das linke Lager. Zum ersten Mal im Studio der Nationalrat von der Grünen Partei, der Bastian Giraud. Ja, zuerst noch etwas in eigener Sache. Für meinen schäbigen Akzent möchte ich mich entschuldigen, aber man darf hier nichts verringern. Ich stehe ja unter Naturschutz. Wie ist die Frage? Eben, der Vorwurf, Asylanten seien als Diebe unterwegs, der steht ja da im Raum. Ah, voilà. Also für uns von der Grünen ist das kein Problem, solange die Asylanten auf ihren Einbruchstour zu Fuß unterwegs sind und dass sie Velostellen sehe ich als intelligente Recyclings- und Individualverkehrsstrategie, die unsere Umwelt nicht zusätzlich belastet. Wie habt ihr mich gefunden? Funktioniere ich am Radio? Der Akzent ist es. Zum Glück ist Freitag. Mit dem Fabian Unterreger.